fietes Let's Play kemme uns ja zeitlos, wie ma grad Lust haben. Es wird sowieso ewig dauern. Was gibt's denn eigentlich da unten? Ich glaub, wenn ma obi laufen, dann fallen ma bestimmt irgendwie obi. Jetzt gehn ma mal in die Richtung. Da kenne ma dann bei der Wache vorn außer. Das weißt du doch inzwischen jeder. Das ist kein Geheimnis mehr. Mein Mann sieht es auch. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Das darfst du keinem erzählen. Okay, wo wollt ma jetzt hin? Zum Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Zu Xardas. Er redet einfach zu viel. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Der weiß nix Neues. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Das habe ich schon immer gesagt. Unser Experiment, das haben ma jetzt immer noch. Wen kann ma denn verärgern? Eine Stadtwache. Aber dann, glaub ich, haben ma alle am Hals. So groß war der Zorn Beliars, dass er über das Land kam und das Tier erwählte. Und Beliar sprach zu ihm. Und das Tier ward ihm untertan. Und Beliar seiner göttlichen Oder vielleicht den da oben. Auf dass es das Land zerstöre. Ach, da is gar keiner da. Sah, was geschehen war. Und auch er betrat das Land, und er erwählte den Menschen. Gut, wenn er net da is, dann rauben ma gleich mal schnell aus. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Noch nicht, aber das ändern ma bald. Von der Erde. Aber mit ihm fortgespült wurden Bäume und Tiere. Und Adanos. Ich kann das nicht glauben. So, und jetzt die falschen Leute gehört. Gehen ma. Davon lass ich lieber da vorne aussehen. Ich bin ganz deiner Meinung. Weil wir möchten jetzt einmal die Banditen aufmischen. Ich glaub, wir könnten uns a Unterstützung holen. Durch den da. Oder a net. Das macht aber gar nix. Ich glaub, dass ma die jetzt schon langsam mal los schaffen. Ich glaub, hinten war noch ein Jäger, den könnt ma noch fragen, dass er uns hilft. Jetzt bist du dran. Ah ja, der is immer noch sauer. Gut. Bleib stehen, du Lump! Aber erstmal probieren mer's alloatz. Jetzt bist du dran. Halt, wie geht des weg? Jetzt halt. Echter Seemannsgrog. Steckbrief von mir, aha. Nichts zu holen. Gut. Die schaffen mer anscheinend, also mischen mer gleich mal das ganze Lager auf. Ich hoff, es sind nicht zu viele drin. Wo sind se denn? Brago. Weg mit der Waffe! Du bist ja gar nicht so dumm, wie du aussiehst. Das ist der Kerl. Machen wir ihn fertig. Hups. Ja, alle auf einmal. Das war's für dich. Ja, zwo schaffen mer nicht. Zwo wird kompliziert. Hammer denn noch Zauber? Einen Feuerpfeil. Nehmen mer mal den her. Mal schauen, wie die da drauf reagieren. Das wirst du bereuen. Das gefällt ihm. Schnell weggert. Ich krieg dich noch! Hey, da kommt er. Das war's mit Brago. Nagelknüppel. Gut, gleich nochmal speichern. Da haben wir noch den anderen Herrn. So. Der hat's auch hinter sich. Dann schauen wir mal, wo se die da versteckt haben. Kurzbogen, Gold und Pfeile. Gut. Immerhin was. Cabalorns Banditen. Gut, dann gehn mer zu Cabalorn. Das is der Jäger da hinten. Hey, du. Kannst du mir was beibringen? Sicher, das weißt du doch. Mensch, dir haben sie ja ganz schön zugesetzt. Du kannst dich an gar nichts mehr erinnern, was? Ich will deine Fähigkeiten erlernen. Sicher? Was willst du wissen? Hammer da was? Na. Komm wieder, wenn du mehr... Gut, was is mit die Banditen? So, er will zusammen die Banditen aufmischen. Die hab ich aber alloa aufgemischt. Gut. Lobart, gehn mer zu dem. Der hat aa Probleme gehabt mit den Banditen. Versiegelte Botschaft. Aha, da hammer e Nachricht von Saturnus an Vatras. Ich glaub, das is wichtig. Deswegen werren mer das einmal dann bringen. Gibt's da Rummert? Gut, zu wem gehn mer jetzt? Zu em da oder zu Lobart persönlich? Die Banditen werden dir keinen Ärger mehr machen. Warum? Sind sie tot? Sie haben sich mit dem falschen Mann angelegt. Innos sei Dank. Hier, es ist nicht viel, aber du sollst es haben. Ich werde den anderen davon erzählen.